kenne Sie. Sie haben einen Zahlmeister von der Evangelischen bei sich gehabt, wo sich verborgen hat. Beschweren Sie sich lieber nicht. Doch, beschwere ich mich. Ich bin unschuldig. Und wenn ich's zulasse, schaut's aus, als ob ich ein schlechtes Gewissen hätte. Sie haben mir alles mit dem Säbel zerfetzt im Wagen und 5 Taler Buß für nix und wieder nix abverlangt. Ich rate Ihnen zum Guten. Halten Sie's Maul. Wir haben nicht viel Marketender und lassen Ihnen den Handel. Besonders, wenn Sie ein schlechtes Gewissen haben und ab und zu eine Buß zahlen. Ich beschwere mich. Wie Sie wollen. Dann warten Sie, bis der Herr Rittmeister Zeit hat. Wo ist der gottverdammte Hund von einem Rittmeister, wo mir das Trinkgeld unterschlagt? Und pass auf mit seinem Menschen, er muss hin sein. Halt's Maul, du kommst in Stock. Ach, komm heraus, du Dieb. Ich hau dich zu Koteletten. Die Belohnung unterschlagen, nachdem ich in den Fluss geschwommen bin. Allein vom ganzen Fähnlein. Dass ich nicht einmal ein Bier kaufen kann. Ich lass mir's nicht gefallen. Komm heraus, dass ich dich zerhack. Marie und Josef, das rennt sich ins Verderben. Haben Sie denn kein Trinkgeld gezahlt? Lass mich los, ich renn dich mit, wie das geht, auf ein Aufwaschen. Er hat den Gaul vom Obristen gerettet und kein Trinkgeld bekommen. Er ist noch jung und nicht lang genug dabei. Lass ihn los, er ist doch kein Hund, wo man in Ketten legen muss. Trinkgeld haben wollen ist doch ganz vernünftig. Warum zeichnet er sich sonst aus? Dass der sich bös aufdrehen. Ihr seid so Hosenscheißer. Ich habe was Besonderes gemacht. Und ich will mein Trinkgeld haben! Junger Mensch, brüllen Sie mich nicht an. Ich habe meine eigenen Sorgen. Überhaupt, schonen Sie Ihre Stimme. Sie möchten Sie brauchen, bis der Rittmeister kommt. Nachher ist er da und Sie sind heiser und bringen keinen Ton heraus. Solche, wo so brüllen, machen es nicht lang. Eine halbe Stunde. Dann muss man sie in den Schlaf singen. So erschöpft sind sie. Ich bin nicht erschöpft, ich hab Hunger. Der verhurt mein Trinkgeld und ich hab Hunger. Er muss hin sein. Ich verstehe, dass Sie einen Zorn haben. Ich leid's nicht. Reden Sie nicht. Ich vertrag keine Ungerechtigkeit. Da haben Sie recht. Aber wie lange? Wie lange vertragen Sie keine Ungerechtigkeit? Eine Stunde oder zwei? Sehen Sie? Das haben Sie sich noch nicht gefragt, obwohl es die Hauptsache ist. Warum? Im Stock ist es ein Elend, wenn Sie entdecken, jetzt vertragen Sie es Unrecht plötzlich. Weiß nicht, warum ich Ihnen zuhöre. Sie hören mir zu, weil Sie schon wissen, was ich sage. Dass Ihre Wut schon verraucht ist. Es ist nur eine kurze gewesen und Sie brauchten eine lange. Aber woher nehmen? Wollen Sie etwas sagen, wenn ich das Trinkgeld verlange? Das ist nicht billig. Im Gegenteil, ich sage nur, Ihre Wut war nicht lang genug. Mit der können Sie nichts ausrichten. Wenn Sie eine lange hätten, würde ich Sie noch aufhetzen. Zerhacken Sie den Hund, würde ich Ihnen dann noch raten. Aber was, wenn Sie ihn dann gar nicht zerhacken, weil Sie schon spüren, wie Sie den Schwanz einziehen? So, das will ich sehen, ob ich ihn nicht zerhack. Wenn er kommt, zerhack ich ihn. Der Herr Rittmeister kommt gleich. Hinsetzen! Er sitzt schon. Sehen Sie, was habe ich Ihnen gesagt? Sie sitzen schon. Ja, die kennen sich aus in uns. Die wissen, wie sie es machen müssen. Hinsetzen! Schon sitzen wir. Und im Sitzen gibt's keinen Aufruhr. Vor mir brauchen Sie sich nicht genieren. Ich bin nicht besser. Uns haben sie allen unsere Schneid abgekauft. Warum? Ich werde Ihnen was erzählen. Von der großen Kapitulation. Einst im Lenze meiner jungen Jahre dacht auch ich, dass ich was ganz Besonderes bin. Nicht wie jede beliebige Häuslerstochter mit meinem Aussehen und Talent und meinem Drang nach Hörem. Und bestellte meine Suppe ohne Haare. Und von mir, sie hatten's kein Gewinn. Alles oder nix. Jedenfalls nicht der Nächstbeste. Jeder ist seines Glückes Schmied. Ich lass mir keine Vorschriften machen. Doch vom Dach der Stadt pfiff Wartfeier.
Und du marschierst in der Kapelle im Gleichschritt langsam oder schnell und bläsest deinen kleinen Ton. Jetzt kommt er schon und jetzt das Ganze schwenkt. Der Mensch denkt, Gott lenkt, keiner redet davon. Und bevor das Jahr ward abgefahren, lernte ich zu schlucken meine Medizin. Zwei Kinder auf dem Hals und bei dem Brotpreis und was alles verlangt wird. Als sie einmal mit mir fix und fertig waren, hatten sie mich auf dem Arsch und auf den Knien. Man muss sich stellen mit den Leuten. Eine Hand wäscht die andere. Mit dem Kopf kann man da nicht durch die Wand. Und vom Dach der Stadt pfiff noch kein Jahr. Und sie marschiert in der Kapelle im Gleichschritt langsam oder schnell und bläset ihren kleinen Ton. Jetzt kommt er schon und jetzt das Ganze schwenkt. Der Mensch denkt, Gott lenkt, keiner redet davon. Viele sah ich schon den Himmel stürmen und kein Stern ward ihnen groß und weit genug. Der Tüchtige schafft es, wo ein Wille ist, auch ein Weg. Wir werden den Laden schon schmeißen. Doch sie fühlten bald beim Berg auf Berge türmen, wie doch schwer man schon an einem Stroh trug. Man muss sich nach der Decke strecken und vom Dach der Stadt pfeift Wartpeier. Und sie marschiert in der Kapelle im Gleichschritt langsam oder schnell und lasen ihren kleinen Ton. Jetzt kommt er schon und jetzt das Ganze schwenkt. Der Mensch denkt, Gott lenkt, keine Rede davon. Und darum denke ich, du sollst da bleiben mit meinem offenen Schwert, wenn es dir wirklich danach ist. Und dein Zorn ist groß genug, denn du hast einen guten Grund. Aber wenn dein Zorn ein kurzer ist, geh lieber gleich weg. Leck mich am Arsch. Der Rittmeister ist gekommen. Jetzt können Sie sich beschweren. Ich hab's mir anders überlegt. Ich beschwere mich nicht